Bis im Polliniererblatt-Verband, weißt du, Palme. If I just knew where you were, we could leave right now. Wo is er denn? Ich seh zwo. Ah, ja. Ohne einen Hit zum Kassieren bis jetzt. Passt doch. Passt, ich nemm den annern. Ja. Habibi! Heia! Ei, ei, ei. Schau her, ich hab in Bambus angeschossen. Ich hab in Bambus angeschossen. Oh, Schildi! Tust dich du waschen? Ich muss auch waschen. Ja. Waschen. Kommen Sie, Mando, kommen Sie. Wo sind Sie? Ja, hinter dir. Ja. Wir gehen Richtung Norden. Da hinten hat sich schon wieder was gerührt. Nix. In der Regel tut's der Straß nix, wenn's die wirft. Da hinten is noch ein Ara. Ja, ja. Ein Papagei, den nemm ich mit. Gibt Federn. Und ein bissel Hilti-Fleischi. Strong, Hilti. I'm full of energy. 52, 17. Haben wir uns gemerkt, wo das Boothaus is? Mann, du weißt schon, dass das da eine Insel is, auf der wo wir uns bewegen. Auf einer Insel? Ja. Wo kommen denn dann unsere Wawakwa daher? Wawakwa. Schau her, da is alles so gewetzt. Das is ein Lager. So, fuck. Da is ein Bogen. Das is eine Kokosnussschale. Da is ein backendes Holz. Das is ein Räuchergestell. Ah, jetzt können wir ein Bambus-Räuchergestell bauen. Ah, du kannst Fleisch räuchern. Es geht wahrscheinlich schneller wie Lufttrocknung. Das is eine Fackel. Ah, Kokoswasser. Ich glaub, da haben unsere zwei Haberer gewesen, kann das sein? Bambusräuchergestell. Lagerfeuergestell. Lagerfeuergestell? Ja, dann kannst du über ein Lagerfeuer was braten, brauchst du den Storn nimmer. Das werden wir 5 Minuten in der Wüste hätten. Das is ein Stammesbogen. Ein normaler Bogen. Ich nemm mit. Solang du noch dran kannst. Warte mal, wie viel Prozent Nutzung hat denn der noch? Haltbarkeit. 100. Ja, her damit. Ja, wie? Der meiner hat nur noch 34. Ja, mein anderer hat nur noch 30. Ach so. So geht das. Ja, du, jeder. Da. Ja, jetzt nimm den. Ja, du schießt öfter wie ich. Ja, eh. Also verschieß ich die zwei. Ergibt zwar überhaupt keinen Sinn, nicht, aber is wurscht. Hey, wir haben das Lager gefunden, du. Ja. Sollte man noch weitersuchen? Ich würd sagen, wir gehen mal da so Richtung südlicher Abgang, oder? Oder da hin. Alles, was Sie wollen. Oder, nein, gehen wir da einfach. Da is eine Blume. Da is eine Blume. Ah, Tabakblüte. Hat der noch einen Ort? Manuel, da ist eine Höhle und da ist ein Skorpion. Wir gehen in die Höhle. Schau auf, dass da nirgendwo etwas am Boden liegt. Ach du Scheiße. Langer Bambusstock. Kokosschale. Da is ein Lager. Da ist ein Lager. Ja, da ist ein Lager. Neuer Dialog. Mia, I found a campsite in the cave. Looks abandoned. I think the owner isn't coming back. Mittlerer I hope you found something useful. Das is ja cool. Might be able to learn a thing or two from the way the shelter was built. That's great. Mittlerer Bambusunterstand. Ja, ja, der is cool. Den können wir jetzt auch bauen. Wasser unsicher. Ah, irgendwie so eine Beklemmung da drin. Schau, irgendwie. Die muss ich schon allein. Jo. Klapperschlange. Errungenschaft freigeschaltet. King of the Jungle. Warum zerleg ich die eigentlich schon wieder? Ich hab eh keine Kraft nimmer. Mir geht's gut. Magst du beim Bambusunterstand geschwind hielegen? Mein Inventar is voll. Ach so. Da nemm ma a wenig Fleisch. Da is a Tagebuch. Ja, lies. Dienst hat Wecksignal. Zwei arbeiten an den Booten. 22 Uhr, meisten schlafen, einer hält Wache. 2 Uhr, Wachablösung. Mittwoch, Wecksignal vor Sonnenaufgang. Sind die beiden Boote flussaufwärts gefahren. 17:17, Rückkehr. Kisten, Drogen? Fragezeichen, Fragezeichen Uhr. Bin eingenickt. Wann sind die eingeschlafen? 2:45 Uhr, Wachablösung. Donnerstag, Wecksignal. 9:30 Uhr, der Trupp ist in den Dschungel gegangen. 15:28 Uhr, der Trupp ist zurück. 22 Uhr, wieder nur eine Wache. Ich glaub, da is eber gekidnappt worden. Oder festgehalten worden da an der Stell. In der Höhle. Wow, wenn ich jetzt noch a bissel was trinken dät und a Banane essen dät, wär ich voll, voll. Weißt du, wär ich voll, voll. Na, gang mir genauso. Ja gut, Höhle haben wir gefunden. Mein du? Dann gehen wir Richtung Osten. Ja. Ja, können wir. Ich ging am Rande der Donau entlang. Seerosen. Oh, Seerosen. Ja, freilich. Der gönnt doch gar nicht. Du hast keinen Platz in deinen Scheiß in nur Tag, ja jetzt. Ich hab wieder 4 Kilo frei. Ich hab noch 9. Ich fühl mich wie am Flughafen, obwohl ich noch nie am Flughafen war. Ich fühl mich wie am Flughafen. Warte mal, da noch Speibelingpilze. Dann kann ich noch schnell mei Feder. Da haben noch mehrere. Schmutziges Wasser. Disgusting. Ja, noch ein Vogel. Ja, das weiß ich, dass du einen Vogel hast. Ja, ein Papagei. Ein Papagei. Papagei. Ja, nein, kann ich noch so ein Stück. Wo bist du? Also. Da. 41, 15, das passt. Vielleicht gibt's einen Zugang über Höhle, wo wir irgendwie reinkommen auf die andere Seite. If you know what I mean. Was für andere Seiten? Wir sind ziemlich am Anfang. Manuel, Heilpflanze noch mitnehmen oder nicht? Ja. 48, 15. Wir sind sehr im Süden. Kein Platz im Rucksack. Wir sind mehr sehr am Norden. Ha, Platz hab ich nur. Dann scheitert's nicht. Ja, na, Nuss. Ja, na, Nuss. Manuel, da geht's nach unten. Der Nussmann, du. Ja, da möcht ich jetzt nicht springen. Irgendwo da unten muss ein Höhleneingang sein. Ja, der ist bestimmt unten. Ja, ja, Ekel. Was ist denn da unten für eine Bucht? Oder gehen wir nach oben oder nach unten? Ich glaub, die Höhlen sind relativ interessant. Ich glaub auch. Gehen wir mal nach unten, die Höhle. Gehen wir da runter? Klapperschlange. Ja. Karte, neuer Ort. Ja. Gott, wir gehen mal am Rande der Karte entlang. Da ist ein Höhleneingang. Ja, ja, den hab ich auf der Karte schon gesehen. Map! Tatsächlich. Tja, weißt du, verarscht dich dabei. Ja, hier und da. Weißt, du kannst da von oben runter springen, aber so geht's natürlich einfacher. Ja. Die Blätter sind verdächtig für eine Schlange oder irgendwie sowas. Oh, ich hasse das Höhlengeräusch. Sogar das ist total beklemmend und asslich. Siehst du, Manuel? Ja? Hast du eine Spitzhacke? Oh, Eisen. Das ist eine Eisenader. Was ist denn eine Spitzhacke? Eine Steinhacke? Ja, so eine, ja. Die können wir uns Ich glaub, mit der kannst du Eisen abbauen. Steinhacke, Stock, Steinklinge, Seil. Wart amal, kimm ma mal noch ein Stickl weiter. Ja, ich kann Platz nimmer. Nein, nein, geh weiter, geh weiter. Kimm ma mal. Ja, ja, jetzt. Da san noch mehr, da san noch mehr Eisenadern. Ja. Ich hab so viel Verbände. Wir haben eine Eisenhöhle gefunden. Aber weiter hinten is nix mehr. Also net? Na, nur noch zwei, drei Eisenadern, aber dann is nix mehr da. So eine reine Eisenabbauhöhle, denk ich. Eine reine Farmhöhle. Ah, mir zum Beispiel. Das is schön. Die Tabakverbände hergestellt, weil sonst wie blöd. Brauch Steine, er isst die ganze Zeit. Einmal ja, Stein. Inventar ein wenig leeren. Also du hast die Höhle durchgesucht. Da is nix mehr. Oh, Leguan! Kannst en halten, wenn's magst. Oh, Manuel. Ich hab bald aa keinen Platz mehr. Jetzt beißt's bei mir schon aus. Brauch ich e Steinklinge? Ich glaub schon, oder? Weiß ich nicht. Steinhacke! Ich muss den Bogen auswerfen. Es is die Frage, wir müssen noch so wieder so weit retour, rentiert sich das überhaupt? Eisenerz! Das weiß ich nicht. Ich weiß ja nicht. Okay, das war das Einzige. Da is noch etwas. Ich hab vier Eisenerz. Alter, is das schwer. Oh, ja, ich kann da noch etwas annehmen, ich hab noch 10 Kilo frei. What? Wie zur Hölle? Jetzt Steine brauchst du nicht unbedingt. Also jetzt hab ich auch sechs frei. Jetzt hab ich noch fünf frei. Warte mal, bleib mal stehen. Danke. Na und? Na und? Passt. Weiter geht's. Haben wir da noch Eisen? Nimmer, gell? Nein. Brauchen wir aber dann eine Schmiede für das Eisen. Wir brauchen schon langsam wieder mal ein Lager. Wir haben so viel Zeug. Das Schlimme is halt, wir haben meilenweit weg von unserem Hauptlager. Verstehst? Tja. Und wird es ausgehen, Kinder? Warte mal, ich möcht noch geschwind schauen, können wir Schmiede bauen? Schmelzofen, probier's mal mit dem. Wo is denn der? Den hast du nämlich schon gebaut in unserem alten Lager. Einen Kohleofen hab ich gebaut, einen Lehmkohleofen. Ach so. Wo is denn der Schmelzofen? Dann haben wir den noch nicht. Wo is denn der Schmelzofen? Dann hab ich den grad vertauscht. Wo is denn der Schmelzofen? Na, ich mein, eine Lehmschmiede. Lehmschmiede wird's sein. Ah, oh, das mag sein. Sechs Ziegel, fünf langer Stock. Ja, okay, Mann, du. Was der Mando mit der Information tut, sehen wir in der nächsten Folge von Green Hell. Bis dahin. Ich tät aber sagen, wir gehen in der Zwischenzeit vielleicht zurück auf geraden Weg. Schauen wir mal, wie wir das machen. Ja. Okay. Bis dahin, arrivederci. Und ciao. Tschüssikowski.